Sali zusammen, hier der Alex von der California Cars. Wir sind heute an einem ganz speziellen Ort, und zwar bei der LAPD, bei der Academy. Das heisst das Ausbildungszentrum von der Los Angeles Police Department. Und die haben ganz etwas Cooles auf die Beine gestellt, und zwar eine coole Carshow heute, wo sie Spenden sammeln für Kinder. Ich wünschte mir, in der Schweiz würde die Polizei auch mehr solche Sachen organisieren. Und zwar mit den Autoleuten zusammen oder coole Sachen auf die Beine stellen. Und natürlich sind wir auch geschäftlich unterwegs, wie immer. Wir schauen immer für coole Autos. Hoffen, dass wir heute hier vielleicht etwas Cooles zum Kaufen finden. Vielleicht ist irgendjemand da, der sagt, du, mach es For Sale Schildchen hin. Vielleicht finden wir ein cooles Auto. Gehen wir zusammen schauen, kommen mit. Wir sind hier gerade bei einem super, super coolen Auto. Chopped, channeled, super Lackierung. Einfach alles, was geht, einfach top. Und natürlich, schaut mal das an, super tief. Da geht nichts drunter, kein Fingernagel drunter, kein Ameise unten durch. Ein super Auto. Schauen wir weiter, was es noch hat. Hey, wenn das könntest du in der Schweiz, aber eben, gibt es halt nicht. Aber dass es da mal siehst auf der Straße, dass es einfach legal ist, dass du so kannst rumfahren kannst, unglaublich. 100% Street Legal in California. Gut, zum Reifen und Rädchen wechseln natürlich. Du brauchst keinen Wagenheber mehr. Nein, ist cool. Ich finde das mega, dass die Police hier von Los Angeles so etwas Cooles auf die Beine stellt. Wir haben hier zwei Officers, die auch schnell bei uns dabei sind, wo wir schnell geschwätzt haben und wir auch gesehen haben, dass das ein super cooles Event ist. Thank you so much. Hier natürlich ganz etwas Cooles. Die LAPD hat einen Lowrider gebaut, dass sie natürlich auch treffen können gehen. Und das dient vor allem dem, dass sie können vor Ort mit den Jungs Kontakt aufnehmen, mit ihnen reden, dass sie kein Seich sollten machen. Super cool, LAPD mit dem eigenen Lowrider, was wollen wir mehr? Wir hatten einen super coolen Tag gehabt, super coole Auto mit all diesen Police Officers von den verschiedenen Divisions können ein bisschen reden und Infos sammeln. An dieser Stelle möchte ich der LAPD nochmal danken für das tolle Treffen, für die coolen Sachen, die sie hier gezeigt haben. Wir sehen uns, bis bald, euch Alex von der California Cars.